Servus. Nachtwanderung, warte mal. Also, ich und Marvin fühlen es gerade anders. Es ist einfach herrlich. Tobi? Oh. Bei dir auch alles gut? Ja. Alter Scheiße. Jetzt heißt es free. Das wäre völlig unnötig gewesen. Es wird heller, Alter. A lot of Pfifferling. Das ist mir der Bullshit. Ich nehme die Eier nicht mehr mit. Jetzt mal hier. Heute geht's extrem ab. Wir bürsten endlich in die zweite Staffel. Da kamen wir gerade durch. Das ist gar nichts. Einfach hier Hier sieht's deutlich lichter aus. Jetzt sind sie so richtig. Boah, so richtig lichte, Alter. Zeig nochmal. So, aber auch ein guter Weg. Ja, auf jeden Fall. Den finden wir morgen wieder. Die Abkürzung finden wir morgen wieder. Perfekt, jetzt müssen wir nochmal auf die Karte gucken. Wir gucken und melden uns gleich wieder. Mal 5 Minuten rasch machen. Ah ja. Das sagt Tobi nicht, nein. Ein Buchengewächs. Passt auch. Weil wir sind hier hauptsächlich in einem Buchenwald gerade. Und die Früchte, 2 haben wir vorhin schon gefunden. Ich sehe gerade gar keine. Da ist eine. Sehen so aus. Und wenn die braun sind, dann sind sie, glaube ich, reif. Das ist der stachelige Fruchtbecher, den man hier sieht. Wer kennt sie nicht? Die gerösteten Maronen vom Weihnachtsmarkt. Doch die stärkereiche, nussig schmeckende Früchtchen sind noch vielseitiger. Man kann sie zum Herstellen von Mehl rösten, schälen und mahlen. Neben der Verwendung im Gemüsegerichten, püriert in einer leckeren Herbstsuppe oder auch als Nussmus für Süßspeisen, lohnt es sich, die Verwendung in einem Chutney auszuprobieren. Vorkommen in Europa, Laubwälder, Gebüsche, mäßig trockener Boden. Sammelzeit August bis September. Braun, ledrig, deutlich zugespitzt ist die Frucht. So sieht es dann im Idealfall aus. Merkt euch, Seite 189. Im Buch. Nächste Woche gibt es Test, wird der alle abgefragt. Alter Scheiße. Echt so. Aber der ist kalt. Eiskalt. Schnur. Wunderschön. Weiter Pfifferlinge. So, ich auch noch einen holen. Ich freue mich schon. Leute, haben wir da was gefunden? Also hier seht ihr den Perlpilz, erkennbar an der gerieften Manschette. Eigentlich hat er hier eine Knolle, die haben wir nicht mit rausbekommen. Und er rötet ein wenig. Sieht man auch an der Huthaut. Wenn ihr ihn essen wollt, auf jeden Fall die Haut abziehen. Und ja, muss sich auf jeden Fall sehr sicher sein, da er verwechselbar mit dem tödlichen Panda-Pilz ist. Den habt ihr auch schon gesehen. Sieht ein bisschen aus wie ein Parasol, Alter. Das fühlt sich ja ganz komisch an. Da haben wir auch nochmal einen. Ganz wilde Nummer. Wow, wow, wow. Wir blenden jetzt hier ein, wie der Pilz heißt, weil wir keinen Plan haben. Ich mach das nicht. Hier wachsen ja Pfifferlinge ohne Ende. En masse, wie man hier in Deutschland sagt. Sagen Sie dazu. Pfifferling Gang, das wird ein geiles Essen. Ich freue mich. bringen die Pilze nach Deutschland. Alter, die sind so richtig saftig. Alter, Marvin zieht den Rekordhalter raus. Saftig, schmachtig. Guck mal hier unten. Verloren, den kleinen. Da unten sind noch ganz viele. Aber hier. Heute bauchfrei oder was? Alter, echt komplett am Alter, ich hab's. Was hast du? Sour Ampher. Alter, hat ihn nochmal. Das Sour Ampher. Ich bin zwar halb am Arsch, wie man sieht, aber Timotheus, Mir geht's super. den geht's super. Und wo man es ja gefunden hat, saftig ist. Kurz mal für euch die Frage, was ist das für ein Pilz? In 5 Sekunden kommt die Antwort. Boah, dafür wohnt einfach eine Spinne drin im Stiel. Ein Parasol. Alter. Ein Riesenschirmling. Oh mein Gott. Oh
Scheiße. Heilige Scheiße. Ich kann eh nur den Hut essen. Das merkt man beim Parasol, dass man das hier einfach rausschieben kann. So wie der Röte ist das wahrscheinlich sogar der Safran-Schirmling. Ah ja? Oben drauf? Oben drauf. Den Teller. So, jetzt ist er voll. Nochmal einmal irgendwo. Tobi, kurzes Statement, wie war's? Tun vor meine Füße weh, aber ist gut. Aber ich tun schon die Füße weh. Läuft es schon? Guten Abend, herzlich willkommen zum Lagerbau. Nacht 2. Tobi rockt jetzt richtig. Tobi the Rock. Das war ein Elch. Ein Elch im Camp. Also hier seht ihr nochmal die Ausbeute. Der Korb ist tatsächlich komplett voll, Alter. Damit haben wir auch nicht gerechnet. Wir haben einmal hier den Hut des Parasols. Ein guter Bratpilz. Mal gucken, ob wir den paniert bekommen. Dann haben wir a lot of Pfifferling. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Dann möchte ich ein paar Pfifferlinge. Alter, what the fuck. A lot of Pfifferling, ein Hexenröhrling haben wir auf Ehre und ein Lerchenröhrling und 2 Esskastanien, meine Lieben. So macht man das ohne Essen. Seht ihr diese Qualität, Alter? Das sieht echt geisteskrank aus. Also man sieht die Ladies hier unser Tent aufbauen. Das Zelten ohne Zelt. Ja, ich fand es gestern super chillig, dass es nicht windig war auf jeden Fall. Marvin macht wieder Big Stepper. Jetzt kommt wieder unsere Kapelle, Alter. Das Quartett. Okay, starten stimmt. Jawohl. Sollte echt so eine Band werden. Euch fehlt nur noch so ein Banjo-Spieler. Die Küche ist schon brodeln. Alter, das sind so viele Pfifferlinge. Ja, aber Das ist so arg. da zahlt ihr im Laden 20 €, Alter. Muss einfach in den Wald gehen. Da gibt's umsonst, Jungs. Einfach mal raus vor die Tür. Einfach mal rausholen. Ja, übel. Es fliegt hier echt richtig viel. Ich hätte die ganze Zeit schon gestochen. Go down, Moses, take me to the Egypt land. Fuck you. Also nur Flusswasser reinlernen. Hä? Ich kann doch Flusswasser reinlernen. Also das ist gefiltert. Das ist aber trotzdem, macht ja keinen Das ist wahrscheinlich eine bessere Qualität wie das Wasser hier. Das kann halt echt gut sein, leider. Das sind einfach zu viele, Alter. Lass einfach den Gaskocher nehmen, Marvin. Also immer, wenn wir mal kurz eine Suppe wollen, ja. Ja, ich würde mir mal kurz ein Süppchen machen. Vorspeise schon leer. Nö. Das dauert mir hier einfach zu lang, die Scheiße hier draußen. Nee, also den Pfifferling, den will ich jetzt nicht abschneiden. Ich habe ja extra welche vom Real dabei, Alter. Dauert voll lang. Guck dir das mal an, Tobi. Also ich zeig's der Kamera. Könnt das euch im Video angucken. Ich hab's gewaschen, Alter. Durch das Wasser an. Das ist echt arg. Könnte man gerade nochmal waschen. Ja. Oh, das ist richtig braun. Wir haben doch gar keine braunen Pilze geholt. Wasser. Wie kommt das? Alter, ich werde so gestochen die ganze Zeit. Tobi, hol doch mal dein Autan, Alter. Bis gleich. Jetzt kommen wir gerade in die heiße Ja, Phase. ja, ich weiß. Alles gut. War gerade sauer kurz. Eigentlich will ich dich nur wieder nicht bewegen.
Das Autan könnte ich ja direkt geben. Alles gut, alles gut. Das war ein Joke, Alter. Wie beim letzten Mal für mich wieder das Feuer. Faszinierend. Hier sehen wir den Feueramboss ohne Feuer und ohne Amboss. Gestern haben wir noch gesehen den Feueramboss. Marvin wird uns jetzt von seinen Feuerkünsten beeindrucken. Ich habe ein Feuerzeug, aber ich habe nicht meins. Perfekt, danke Tobi. Irgendjemand hat es von euch. So mit, Alter. Das kann echt nicht sein. Ich schwöre dir. Das liegt an diesen Wadepads. Ich nehme die nie wieder. Mit Bienenwachs. Also Wadepads mit Bienenwachs, kompletter Müll. Komplett useless. Schlechte Stützung, gib mir mal kurz meine Bauchhilfe. Nicht Three in the Wilds approved. Nein, jetzt raus, was jetzt passiert. Plötzlich. Alter Leute! Hast du dir nicht mein Feuer gegeben? Nee. Ich hab kein Feuer. Ich wollte dir eins anbieten. Vorhin hat Marvin sein Feuer kurz rumgereicht, auf jeden Fall. Ich hab's noch eingesteckt. Ich hab ich's auch wieder. Ich glaube, ich hab durch mir. Oh ja, ich glaube, ich hab's wieder. Das ist, glaube ich, auch mein Feuer. Ja, das ist mein Feuer. So nämlich. Das schneiden wir auch raus. Stehe ich wieder als Elsa da. Elsa Boy. Die Hood bleibt einfach in einem. Einmal aus der Bronx, immer in der Bronx. Wir hätten ein paar Baumpilze mitnehmen müssen. Also gute Zunder. So, wir haben hier so einen Rotpilz noch gefunden. Der ist ein super Feuerpilz. Super Nintendo Feuerpilz. Super Nintendo Feuerpilz. Uhrzeit ist gerade 18:40 Uhr. So, wir waren ganz trockenes Holz jetzt mal. Immer ganz trockenes. Das muss sehr cool stechen. Wird sich jetzt ein bisschen gewärmt erstmal. Ein paar Klamotten getrocknet. Ich bringe ihn einen Stock. Ich sehe gar nichts, Alter, gerade, Bruder. Ja auch. Ja Leute, wir werden auf jeden Fall wieder gesperrt wegen Marvins feinster Musik. Ich alles selber produziert, Alter. Echt so. Haben wir es selber gemacht. So, also jetzt gibt's noch. Oh Alter, das dürfen wir nicht zeigen. Richtig undercover gerade unterwegs einfach. Jetzt gibt's auf jeden Fall noch mal ein bisschen Essen, haben wir beschlossen. Ich ändere jetzt hier was. Boah, jetzt kommt es zu mir. Das liegt am Holz. Junge. Das ist einfach. Ich glaube, bei dir müssen die bösen Geister ausgetrieben werden. Schnochen. Wir hätten noch ein paar Steine vielleicht auf deine Seite, auf deine Seite legen müssen. Das ist bodenlos. Ja, das ist glaube ich nur ein Pickel. Guck mal, Tobi. Ja, das ist nur so rot. Nur ein kleiner Ausschlag oder nur ein Pickelchen, ja. Borreliose Gang. Borreliose. Nicht auf mich, aber muss nicht sein. Rüber geht's so gut. Naja, Abfahrt. Feinstes Bio-Weide-Rind, Alter. Dicke raus. A-Produkt. Scheiße, ich hätte es halt da vorne reingeschmissen. Wir müssen ja wieder rauskriegen. Krieg die raus. Mitten im Feuer. Die sind nicht mehr im Feuer, die kann von hier voll exzessen, Alter. Die sind bei mir. Du musst einfach den Stein nachher raushebeln, kurz. Will die schon raus. Sind gleich fertig, beeil dich. Die brauchen glaube ich noch ein bisschen. Alter. Also jetzt mal einen Schurz wackeln, Junge. Youngens.
Alter. So, das ist volle Stufe beim Chefkoch. Hier wird flambiert. Mit den Kartoffeln da reingeschmeißt einfach so. Und jetzt geht gleich richtig wieder das Fett ab. Ich hör's schon. Komm, gib mal her. Ich klopfe die noch kurz rein, ja. Ah, okay. Dann kann ich das Bier da. Fettbranden. Wie careful. Klopf mal rein, Bruder. Findet ihr das? Findet ihr das auch so geil? An dem Lagerfeuer zu sitzen, ein paar geile Rumstecks reinzuschmeißen. Ich sag irgendwo. Ja. Das ist super nice. Oh, Gar nicht schön, aber. Oh. Ist so gefährlich, das Fest. Das ist schön. Geht zum Hintergrund zu einer Zwiebelschwein. Ist übelst clever, aber ist ruhiger zu nehmen. Immer Räucherschuppen vom Opa. Ich check's nicht, was labert ihr? Es ist hier alles ultra heiß und rauchig. Ich seh nichts mehr. Ich muss grillen. Oh. Kranke Moves hier. Das ist dein Liebling. Richtiger Bockmann. So ein Handschuh. Die eskaliert hier, Alter. Boah, das war richtig die Stichflamme, Alter. Muss echt alle rein. Heiß. Ja, ja. Es sah gerade so aus, so von der Geräusche auch immer so, ich schmeiß alle rein. Die sehen echt gut aus. Dreh's um, das sieht auf der anderen Seite noch besser aus. Ich sehe nichts mehr, Alter. So, hier werden gerade die Pfifferlinge reingeschmissen in die heiße Pfanne. Das sind echt einfach so viele. Nice. Das sind noch die Esskastanien, wenn die jemand knacken will. Leute, hier geht's richtig zur Sache. Die ganzen Pfifferlinge in der Pfanne drin. links. Alles im Feuer drin. Was sagt ihr dazu? Geil. Pilzmann! Pilzgang! Pilzgang. Pilz. Ey Leute, Alter, gebt euch das. Rumsteak, Kartoffel, Alter, Feinschlipp, Pfifferling. Geht richtig ab. Feinschmeckerlädle. Kommt jetzt in unser Steakhouse am Marktplatz 7. Steakhouseaholic. Steakaholic. Gut durch, ja. Soll der nicht gut durch sein? ja, in der Mitte gut Medium. Ja. Hat er gut gebraten. Der Marvin. Wir haben einen kleinen Notfall. Ja, dann lass halt zusammen kurz kacken gehen. Gehst du im Schauchenlicht mit? Was war es heute für ein Tag, Mann? Ja, das ist einfach perfekt. Tragt eure Sachen draußen auf der Brust, sag ich immer. Tipp des Tages. Packt sie aus. Am Nippelplane. Junge.